Oh, jetzt habe ich fast den falschen Knopf gedrückt. Ich habe schon wieder den falschen Knopf. Ich weiß nicht, was heute los ist. Warte schnell, ich komme gleich. Bin gleich da. Jetzt mehr verarschen. Nein, ist kein Witz. Ich Ich weiß nicht, habe wieso. Selber den falschen Knopf fast wollen drücken. Das ist unglaublich. Fuck, das shit. Also ins Boot? Nein, das Boot ist schwul. Wer kommt doch zu mir? Ja, Wie ich gesagt, alles geht im Tech-Talk, lieber Mochli. Wie gesagt, es Hä? Lieber Mogli, das ich will die ganze Zeit, Tech-Mogli. Ich will die ganze Zeit unterbrochen. Es Panzer 3! Markt sauber. Für ein gutes Säckchen, für ein gutes Pulloverli. Gehst du Markt auf Zauber? Sponsoriert im Tech-Talk. Shit. Genau. Das ist wahr. Ja. Also. Haben wir aber keine Fahrzeug, Frage, Fahrzeug, okay? Biggles! Ja. Wo? Da hinter dem Dings. Oh shit, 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 shit. Warte, aha, okay. Hey, der Glock. Ja, okay. Ah, Ja, okay. Kill bekommen. Ja, ist gut. Ja. Nice. Nur einer gewesen? Nein, zwei. Aber ich habe einen bekommen. Hinter uns hat jetzt keiner mehr gekommen. Ah, nein. Oh. Ja. Ah, unter uns im Wasser, Biggles. Ja. Oh, merci. Hast du gerade Insta? Ja, da hast du nicht gegeben. Ja, die. Ist das so hure da gewesen? Ah, er hat mich überfahren. Und da, nice! Jawohl. Ich smoke nicht, hä? Er fährt in den Wagen rein und mir gibt der Wagen, der mich verschüttet. Das ist. Oh. Warte.